Lindner kommt. Servus Zukunft. Liebes Wahlkampfteam der FDP München. Ich weiß ja nicht, wo Sie herkommen, aber wahrscheinlich aus einem Milieu, was der alten ländischen Sprache nicht allzu zugewandt ist. Um es mal höflich zu sagen, das Wort Servus hat viele Möglichkeiten. Ich sag Ihnen mal, woran ich denke, wenn ich es lese. Und vielleicht kennen Sie es ja auch. Singen Sie mit. Sag beim Abschied leises Servus. Nicht für Go, nicht Ade. Diese Worte tun nur weh. Ach, das Kleine wird als Servus. Ist ein lieber netter Gruß, wenn man Abschied nehmen muss. Es gibt ja aus, ja eins, ein neiger Gein und neige Liebe. Servus. Servus.